Zweite Runde. Theoretisch sind wir, glaube ich, besser Ah, auf dieser warte, Map, ja. mal, schon wieder auf dieser Map, ey. Hä, wir haben doch gewechselt, nicht? Aber, ja, aber nein, es ist die Map. Das ist Ich habe die nicht gewusst, wie gleiche. die heisst. Baggage alle. Ja, okay, können wir anfangen? Anscheinend heisst die Okay, es geht 3, los. 2, 1. Ich bin schon am Ja. Laufen. 3, ich schon 2, 1, los. Alle stopp. zusammen. Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Was? Nein! Ich hab runtergefallen. Ich bin aufgefallen, ich bin nicht tot, ich bin aufgefallen. Ich bin natürlich voll fritt. Ich habe noch keinen gesehen. Ja, ich bin schon überall gewesen. Ja, schon. Ja, die sind einfach alle rechts durch und wir sind auch rechts durch. Kann das sein? Wir sind links durch. Ah! Hilfe! Oh, Fuck! ein Schuss. Ich hätte nicht sollen runterfallen am Anfang. Nein! Nein! Doch! Doch. Space Rape! Space! Du bist ein Cheater, weißt du das? Du hast schon drei Leben, du solltest tot sein. Nein, ich habe noch drei Leben. Ey, gang doch drauf! Wow. Wer ist jetzt der Nein, Kollege und der wer nicht? Aussenmann, das ist viel zu gut. Jetzt hat er mit dem anders Glück gehabt. Okay, jetzt weniger. Ah, das bist du. Ah, da ist er! Komm, ja, genau in dem Moment dreht sich die Karte um. Das kann es doch nicht sein. Hast du irgendwie einen Stink gehabt oder so ein Scheiß? Stirb! Stink. Wieso stirbst du nie? Wieso stinkst du nie? Du hast zu viel. Der ist dahinter aber. Beide sind in unserer Basis. Beide sind ja. Ja, und der Didi in unserer. Und die killt mich nicht. Das geht's Ja, hast du gedacht, der Ecke hilft. Wieso hast du keinen Schaden genommen? Der voll reingetroffen, jetzt bloß Spritzen gesehen. Ich habe nichts Schaden. Das ist glaube das ist schade. Wer hat dumme Spritze? Hinter mir schiesst etwas, das ist ganz komisch. Du versteckst dich, habe ich gesehen. Du hast einen Shotgun, du Wichser! Das musst du ankündigen. Yeah. Wow. Jetzt hat ich noch von hinten beballt, dieser spawnt der hinter mir. Nein! Ja. Ich habe ihm dir gerecht. Wow. Oh, Luckshot. Alles ist bei dir Lackschat. Was alles ist bei dir Luckshot? Halt die Fresse! Nein, ich habe irgendeine Kugel hinten angesetzt. Nein! Lackschat. Ich flüchte. Karte aus Ciao da. zusammen. Komm, mach nochmal den Ton, ich hab's vergessen, wie es geht. In der Mitte sind. Fick dich. Fick dich! Ah, das bist du. Ja. Gut, das wird mir auf dem Bildschirm angezeigt, jetzt weiß ich's. Oh Mann. Hey, bist du jetzt die ganze Zeit hinten reingelaufen? Scheissflüge. Ah, Nein! Unter der Ecke gejumpt, ey. Wieso Ey, wird kein du Nickel? hast einfach Was müssen- sollte ich machen mit dieser coolen Shotgun? Der Tobi ist einer. Kommt jetzt wahrscheinlich von hinten. Ist genau gewusst. Bist du jetzt? Roger, kannst du dich nicht verarschen. Ich schaue immer rauf, wenn das Ich wär am Fall nicht gegangen, hättest du nichts gesagt. Nein! Ich habe Selbstmord gemacht! Sie Was haben sich machst du? getötet. Ja, Jetzt höre ich runtergekumpelt. Wieso machst du solche Sachen? Da, ich Der probiere voll es nicht jetzt nochmal. lässig. Ja, jetzt ist es gegangen. Du verlierst Waffenstufe. Nein! Ernst? Ja. Wenn einer Messer ist, ja, verlierst du eine Stufe. Oh nein, wenn du dich selber umbringst, einer Messer ist, weiss ich nicht. Dort geht's gut. Er hat doch in der Battle gehabt. Er hat mich getroffen, ich ihn getroffen. Doch, ich habe immer getroffen, nicht? Nein, kein einziges Leben hast du mir abgezogen. Ja, Komm Husse! nochmal. Achtung, wir sind beide im Spawn. Sprayer! Kartus, hol ihn. Muss nachladen, stopp! Also Einmal. komm, ich tu wieder, komm. Ah, ich habe den dort wieder nicht gekillt. Und wieder ich nachher. Ah, ihr Wichsers. Wow! Hey, willst du mich verarschen? Sniper, Sniper. So funktioniert Sniper. Ich hasse das. Hey, hör auf! Nein! Nein! So, jetzt aber. Nur ein Pisser. Läuft bei dir, hä? Wow! Das hast du davon. Spawn Kill. Ja, ey, Rocco. Dann nimmt mir alle Kills weg. Scusi. Hause, musst du ein bisschen Gas geben. Nein! Nein. Wieder schon wieder der Kill weg. Ey, nein. Ich laufe immer noch hinter ihr nach und Yes, schieße immer über die yes. Schulter, wenn ich den Kill last hit. Stopp. Nein. Ich hab gedacht, ich sei der Didi. Der, wie du schreist, ey. So geil. Du kannst Jetzt das Audio-Sample dominiert er für mich noch. Computerspielentwicklung benutzen. Immer getroffen. Fuck, ich kann Leben mehr, du Wichser. Das geht nicht. Hey Hause, was ist los? Yes. Wie lange haben wir jetzt geschossen? 10 Minuten. What the fuck? Nein, der Kartus kommt von hinten und messert mich, der Wichser. Nice, Kartus, nice. No, no homo pro. Nein! Nein! Wieder Hä, wo gewässert. bist du jetzt runtergekumpelt, oder was? Ja. Und dann geht nochmal. Yes. Das kann's nicht sein, das kann's nicht sein. Das ist unmöglich. Nein. Nein, ist auch gut. Also, nur der Hus ist ein wirklicher Gegner, der Didi. Pff, easy peasy. Schau, er trifft mich nicht einmal. Hä? Soundcheck. Ah, doch. Sicher. Hey, hey, was soll das? Von wo? Von hinten? Nein. Yes! Yes. Hä? Wieso habe ich das Messer für Wie genommen? geht das Haus von unten? Schiessest. Was? Wow! Ich hab einfach ohne Ziele, einfach geschossen. Was hast du Mit gemacht? getroffen? AWP. Ah nein, ohne AWP. Ja, super, sind wir jetzt in einem Spawn-Kill. Der andere hat Yes! AWP! Das war behindertes Ding gewesen. Der andere kommt eben dran wieder ein Vogel. Ein Vogel, der kommt, das ist schon mal. Fuck! Achtung, kommt hinter gesehen mit dem Messer. Aufpassen! Kartus, lande mir, haben wir gewonnen. Wieso, was willst du? Hinter dir! Nein! Nein! AWP. Ich ha nur noch Messer, ich bin fertig nachher. Ah, du musst immer noch messen. Ja. Ja, ich will nicht, dass du gewinnst, ich will gewinnen. Ja! Das ist kein Teamplay da. Jetzt stehen wir auch noch nicht im Mitte. Nein! Nein, wie geht das? Sie killen einfach so. Oh nein, nein, der fliegt da hinten. Nein! Spray! Sie sterben auch nie. Ja, also ich bin am Nachladen gewesen. Geil, Mann. Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Ich höre den Messer. Rückenschlange im gestorben, aufpassen. Immer. Ey! Hoppla. Da unten! Nein, er ist kommt hinter mir! unten. Er ist unter dir! Nein! Nein! Oh. Ja! Du Messerkartus! Oh, Karthus, Mann. Fuck. Ich habe mich so schön angeschlichen. Hey. Hus. So ist es. Odit. Sie hören. So, wieder Sneaky-Modus. Oh. Nein! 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 Hier! Der Ich muss warten, der ob ist ich jetzt knapp wenig gewesen. lebe. Yes! Nee. So knapp. Easy. Ja, das Mal nicht leider. Haben sie ein bisschen mehr Glück gehabt. Fick dich. Schöne.